Servus Leute und herzlich willkommen zu unserem ersten Video auf diesem Kanal. Dies wird ein Unboxing von dem Nike Hypervenom Phantom 2 in der AG-Version in Größe 46. Fangen wir mal an, würde ich sagen. Also hier erstmal Papiere, dann AGF und dann hier. So Leute, das war's mit dem Video. Ich hoffe, es hat euch gefallen und wir sehen uns beim nächsten Video. Tschüss.